Hallo und endlich wieder willkommen zum Let's Play Minecraft 46. Ja, ich weiß, dass es sehr lang gegangen ist, bis es wieder mal eins rausgekommen ist. Ja, und vielleicht hat ein paar gedacht, ich habe aufgehört. Nein, selbst sicher nicht. Also ja, nächsten Tage habe ich es nicht vor zum Aufhören. Hätte ich, glaube, auch nicht später vor, keine Ahnung. Eben, ja. Es ist mir sehr leid, dass ich einfach so wenig Zeit mehr habe. Ja, es ist die letzte Woche. Boah, ich bin echt happy, man. Die letzte Woche Schule, dann haben wir Ferien 7 Wochen. Das ist chillig, man. Ja, eben, ja, es tut mir leid. Und es wird vielleicht ein bisschen besser sein in der Ferien. Mal schauen. Okay, dann gehen wir weiter mit Minecraft. Ich glaube, wir haben da unten das fertig gebaut da. Ja, genau, Mann. Und das wird ich so ein bisschen beheben, dass es nicht so gruselig aussieht, oder? Das ist schon nicht schön. What the fuck? Okay, jetzt bin ich fast zerquetscht worden. Ja, jetzt bin ich fast geschnitten worden. Da nicht kurz auf Peaceful einfach. Und ja, Let's Play Together ist vorbei, schon lange, ich weiß. Und ich hoffe, dass es nochmal ein Eis gibt. Ja, mal schauen, ob es mit dem Schmied wieder ist. Ich weiß es nicht. Ne, ich weiß nicht. Und können wir etwas essen? Ja, wir können etwas essen. So. Ja, wir brauchen Stein. Brennt der Stein haben wir leider nicht. Ja. Wir haben gar keinen Stein. Ist es da unten? Ah. Das erklärt einiges. Wir haben dann auch noch Raum für unser, also Lager machen wir dann auch noch, so. Und, nein, da rein. Genau, da rein. Und dann ein bisschen Cola. So. Ein bisschen Kohle muss sein. Ja, dann ist es ein bisschen ruhig. Ja, ist echt hässlich gewesen. Ich kann nicht singen. Oh, fuck. What the fuck, man? Oh, man. Okay, ich würde sagen, machen wir da grad, oder das Lager, das nicht weiter weg sein. Machen wir es genau da, ist gut, ja, da, ja, das ist gut. Okay, und ja, vielleicht merken, ich habe den Mod rausgenommen, der, wo automatisch wechselt zu den Sachen. Er hat mir angeschissen. Bös gesagt. Ja, mal, man, mal, habe ich es nicht wollen und dann geht es gleich, oh. Ne, ist kein guter Mod gewesen. Ich habe immer noch installiert, einfach abgeschaltet. Das kam ja zum Glück. Und ich glaube, ich werde nicht mehr verwenden. Aber ja, das heißt noch nichts. Das heißt noch nichts. Und da geht unsere... Yeah, Eisenspitzhacke gehen wir jetzt. Sehr schön. Nein, geht schon ein Stück schneller, Mann. Ah, erst 3 Minuten. Perfekt. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Das langt doch, glaube ich. Machen wir noch ein bisschen weiter da. Ja, zwei Kisten tun wir da jeweils rein. Also eine, zwei, dann noch zwei. Okay, zwei Kisten würde es mal geben. Wir können sie immer noch vergrößern von mir aus. Einer, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Acht, sehr schön. Da. Machen wir auch ein bisschen. So, alles Eisen, Mann. Alles aus Eisen ist chillig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 und da haben wir eins viel. Ah, egal. Tun wir den auch. Oh Mann, so zu viel denen. Machen wir auch einen mal mehr. Und Fackeln haben wir natürlich auch nicht in der Hand. Das ist ja logisch. So. Dann gehen wir mal da über, ja. Und ich hoffe, dass ich gezählt habe. Das bin ich ein bisschen nett. Und ja, ich habe perfekt gezählt. Ist gut. Ah. Und ja, schon wieder halt. Es ist am Abend vor der Schule. Also Abend, nächsten Tag ist schon. Und natürlich, ja, wir haben jetzt letzte Zeit haben wir da recht viele Kinder. Kleine Kinder, 4- bis 5-Jährige im Quartier. Und ja, aber ich kann auch nicht Fernseher zu einer, ich verreckere den und Kinder kann auch nicht sagen, dass sie ruhig sollen sein. Sie dürfen auch laut sein, sie wissen nicht, dass ich am Aufnehmen bin. Und ich hoffe einfach nicht, dass es euch stört. Und wenn es euch stört, könnt ihr Kommentar schreiben. Auf das schaue ich immer wieder. Schaue auf Likes. Freue mich immer wieder, wenn ein Like so, oh yeah, man, ein Like mehr und so. Ja, ich bin halt noch recht klein und ich mache alles, dass ich groß werde. Ich weiß auch nicht, wieso es einfach nicht klappt, dass ich groß werde. Ja, YouTube ist hart, ich weiß. Und ich check's echt nicht, wieso ich nicht groß werde. Also, ja, so schnell geht's hier nicht, aber ein bisschen schneller hätte ich mir das schon ein bisschen vorgestellt. Ich bin, glaube, ein halbes Jahr jetzt schon drin, also Kollegen von mir sind auch mal gewesen, eben, die sind jetzt weg, bin ich allein. Ich bin solo und bin auch, ja, bin glücklich, also nein, nicht glücklich, aber ich finde es gut, dass ich jetzt allein bin. Ist auch geil mit denen, aber jetzt bin ich allein. Ja. Jetzt schaue ich das ganze da an und ich weiß nicht, ob es richtig ist. Das sieht gut aus, okay. Aber da, die erste Kiste hier. Oh, wir haben nur für die Kiste, hätte ich jetzt nicht gedacht. Perfekt. Und da noch. Und ja, dann mache ich alles aus Stone, weil es nicht schön aussieht. So, da la. So, da la. Dreck ist sauber. Okay, das hätte keinen Sinn gemacht. So, weiter, weiter, weiter geht's. Oh, es ist Nacht. Scheißegal, scheißegal. Scheiße egal, scheiße egal. Ja, Sola. Dann hätten wir das auch da. So. So. Und. So, nein, leider nicht. Der habe ich auch gefehlt, da ist auch nicht schön. So. Boah, hat das viel Erde? Ja, ich darf nicht, dass da bis runterkommt. Oh, das ist eine Fackel gewesen. Nicht so schlimm, nicht so schlimm. Alter, das ist viel Erde. Ich würde sagen, wir müssen noch mehr Stone holen. Und heute habe ich echt Bock zum Let's Play, man. Ja, mal habe ich auch keinen Bock, muss ich auch gestehen, weil ich auch... Was nehme ich da alles weg? Weil ich auch jetzt ein neues Game habe. Ah, sehr cooles neues Game und dann hat auch allein Game, das nehme ich nicht auf, kein Bock. Und auch ich muss auch schauen, ob ich auch speziell so ein Video machen. Ja, Video machen. Also Fragenvideo, wo ihr an mich Fragen habt. Aber ich glaube, es bringt es nicht, weil ich einfach eben, ja, wie schon gesagt, ich nicht viel, ja, viele Abonnenten und so. Und ich glaube nicht, dass jemand Fragen an mich hat. Sicher, also ein paar, ja, in 32 Abonnenten. Über das bin ich natürlich sehr stolz, also ich weiß, nicht viel und Klicks sind auch nichts, wenn man so will sagen, aber für mich ist alles ein bisschen, natürlich würde ich gerne mehr haben, also, es ist halt so jetzt. Ja, jetzt habe ich genug von mir geschwafelt da, was ich will und so, ja sehr, man, ich will, dass sie berühmt werden, das will jeder, oder? Nein, ja, natürlich, das will echt jeder. Oh ne, jetzt habe ich noch gefehlt, oh. Ja, den kriegen wir nicht mehr. Ach, Cake. Mann ey, das ist so unfair, die Welt ist so unfair. Das soll ich auch noch bearbeiten. Ah ja, kann ich grad. Was ist für Holz? Das ist normales Holz. Ja, das ist normales Holz. Das ist logisch, das ist echt logisch, man. Ach, bin ich ein Kotzbrocken, Mann. Sorry. Ein Kotzbrockerlei. Ah, Mann, ey, das ist ja logisch gewesen. Ich bin schon zu blöd, ich bin schon zu blöd. Den noch. Oh, oh, das scheiß Holz wieder nicht. Oh Mann, ey. So. Du, was soll da, Mann? Heute hab ich keinen klaren Kopf. So, jetzt sollte aber stimmen, Mann. Perfekt. Flick, tun wir da alles flicken. Oh, da hätten wir auch noch. Oh, toll, hey, sehr toll. Der Boden, ja. Stone Brown, Stone. Aber leider geht's langsam. Und mit dem Dispenser immer noch riesen Freude, Mann. Meine Güte, ich freue mich über Kleinigkeiten, aber das ist auch schön, wenn man sich über Kleinigkeiten freut. Und ja, ich würde sagen, wir haben ein chilliges Leben, nicht so wie ein paar aus Ding, aus Afrika, wo keine haben und ja, wo nichts haben, kann man so sagen. Ja, es ist schon ein bisschen hart und wenn man denkt, jeder reklamiert auch, auch wenn es ihm so gut geht, ich reklamiere auch etwa mal. Und ich weiß, es ist nicht chillig. Und jetzt bin ich mal da oben wieder einmal. Es ist nichts los und ich hänge, glaube, schon auf easy, oder? Yes, Sepp hab ich. Ja, Sepp habe ich. Aber Monster hat es da nicht, außer so ein kleiner Creeperle. Ein Creeperle. Ich bin der kleine Creeperle, Creeperle, Creeperle und creepe jeden Tag. Ja, das ist ja nicht mehr so schön, aber es ist nicht anders gegangen. Ja. Und ihr, was ist ihr? Ah, Kacke, Kacke. Ich würde sagen, oh, der Gundercaker schon. He. Stirb! Stirb! Glutsch mich nicht an, Mann! Zeig, Mann, zeig, was du hast! Okay, das ist jetzt ein bisschen dreideutig gewesen. Was ist dreideutig? Nein, dreideutig gibt's, glaub, gar nicht. Nein, zweideutig meine ich. Oh, Cakes. Ich habe einen Cake. Der Creeper explodiert immer. What the fuck? Wow, das ist geil gewesen, Mann. Das ist geil gewesen. Ah, das ist nicht der Creeper. Ah, der Creeper, ah, der spickt mir weg. Okay. Jetzt habe ich Glück, dass mir in die Höhe geworfen hat, sonst wäre ich tot. Scheiß Skelett, Mann. Freck, Mann. So, da la. Bam, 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 bam. So, gehen wir wieder mal ins Garten äußern. Also ist nichts drin, okay. Nur Ding, nur Zuckerröhre, Zuckerröhre. You fly, fly. Ah, ne. Ich kann nicht singen. Habe ich bis zu essen. Nicht, der hab ich nicht, der hab ich nicht. Deshalb hab ich noch nie gehabt. A bread. Geht zwei. Oh Mann, habe ich nicht wollen, habe ich nicht wollen. Brauchen wir noch nicht. Yes, oder yes. Und hier ist ja nicht mehr. Gehen wir jetzt zurück. Offen. Boah, Alter, kann ich mit schneller brennen, Mann. Nein, einmal. Hey. Das geht zu lang für mich. Ich frick halb wieder. So. Machen wir so da. Dann, das haben wir auch mal da. Oh nein. What the fuck, ist das brutal, Mann. Ein bisschen gefährlich. Und ich bemerke sie immer anders reden, Mann. Ein bisschen zu gefährlich. Alter, warum mehr viel Stone? Was? So. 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 Vertiamo. Mammalina. Mammalina. Aber wenn ich nicht singen kann, ich singe gerne, das merkt ihr vielleicht auch. Das kann auch gut sein, das kann auch gut sein. Oh Mann. Das ist scheiße. Ah Mann, mein ist ja kaputt. Da auch. Ja, das ist halt so. Es ist so. So. Dann hätten wir das auch und leider. Gut, macht es da auch nicht schneller. Macht das dann auch nicht schneller. Da gehen wir wieder mal auf Fighting. Mehr aus. Das ist der kleine Lagerverwalter. Alter, ich sehe ihn nicht. Da, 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 da. What the fuck? Oh. Heilige. Wow, fuck, das ist schon mal schnell gekommen. Ich so, wo ist er? Wo ist er? Oh, da. Wenn er jetzt in die Luft wäre, hätte ich viel kackt, abkackt. Viel abgekackt, Mann, Alter. Oh, Lightning Creeper, Mann. What? Ich hab Bock, dass da überall Ding ist, Mann. Leuchtstein. Boah. So. What the fuck? Überall! Wow, fuck! Uhuhuhu. Ich bin fast gestorben, Mann. Oh, schnell rein, Mann. Alter Keker. Oh. Ja, ich kann die Creepers heute echt noch nicht auseinanderhalten. Das ist jetzt Blitzschlag gewesen, aber es gibt auch eben noch Lightning Creeper. Und es ist ein Snow Creeper. Sehr cool.